Servus, grüßt eich, hallo und Namaste. Manchmal tut so gut, kindliche Leichtigkeit und Lässigkeit zu spüren. Raus aus allen Fängen. Und das mach ich total gern, dass ich einfach meine Arm um mich rumschling und ihr hört es, ich berühr da mein Körper. Kannst ein bissel in die Knie gehen. Und dann kann man auch Kreise machen. Nach alle Seiten. Einfach kreisen. Probiert es einmal aus. Servus, pfiat eich, tschüss und Namaste.